ist nicht die Störung im Radio, das ist Regen. Regen im Wald. Aber nicht der sogenannte Regenwald. Nein. Der Wald im heilsamen Berchtesgadener Land. Und es regnet. Haben Sie das schon mal gemacht? Durch den Regen gelaufen, ohne Schirm? Wie vergnüglich das ist, haben Sie das schon mal gespürt? Zu spüren, wie die Tropfen aufs Haar auftreffen. Zu spüren, wie die Nase immer nasser wird. Und sich dicke Tropfen auf der Nase sammeln und laufen. Das kitzelt. Wie ich aufgestanden bin heute Morgen, hatte ich irgendwie ein mulmiges, schlechtes Gefühl im Bauch. Das hat mir gar nicht so recht gefallen, aber es war halt so. Wenn man so gefühlsempfänglich ist und die Gefühle so spürt, dann spürt man halt auch die. Was soll's? Dafür spüre ich dann auch die Gefühle, wenn es regnet. Einfach schön. Auch wenn der ein oder andere da draußen jetzt gleich denkt, was soll das denn? Es ist einfach schön. Und wer es schon ausprobiert hat, der weiß, wovon ich rede. Schön.